La création des centres de soins est en passe de devenir la solution allemande pour améliorer la prise en charge des patients. Deux villes en sont le symbole, Hambourg et Berlin. C'est une femme énergique qui a ouvert l'an dernier un premier centre de santé sur la Rotenbaum-Chaussee à Hambourg. Was ich machen möchte, ist sozusagen die Versorgung dieser Patienten zu verbessern, was nicht schwierig ist, weil eine Versorgung kaum stattfindet. Und damit müssen sie aber mehrere Abteilungen mit hineinnehmen, damit sie das refinanzieren können. 4000 patients en une année et bientôt 4 médecins spécialistes. Premier avantage du centre par rapport à l'hôpital, sa souplesse. Die öffnen sich natürlich mehr, erzählen uns vielleicht auch mehr als anderen Menschen. Insofern, und es ist natürlich, die kommen her für 2 bis 3 Stunden und können dann zur Arbeit gehen oder können sich um ihre Kinder kümmern. Wenn man im Krankenhaus ist, dann ist man eine Woche ganz weg. Man kann nicht arbeiten, die Kinder müssen untergebracht werden. Insofern ist dies natürlich viel besser vereinbar mit dem Leben. Et les patients y trouvent leur compte. Ja, ich bin mit der Ärztin und halt mit den Krankenschwestern eigentlich zufrieden. Die tun auch immer alles und sind hilfsbereit und ich fühle mich einfach wohl. Das hilft mir auch und ich versuche auch denen halt zu helfen, weil die mir auch helfen. Des propos que le docteur Stefanie Howald, qui ouvre l'an prochain un autre centre à Munich, résume en une formule. Das, was wir machen, ist ein kleines, entzückendes, ambulantes Krankenhaus. À 300 km de là, UBK, l'hôpital d'urgence de Marzahn à Berlin, a créé de toutes pièces un centre de santé en face de son bâtiment principal. L'hôpital, qui compte 550 lits et 90 000 patients par an, renvoie au centre de soins une personne sur 3 qui sonne à sa porte. Des patients qui n'ont pas besoin de subir des actes chirurgicaux. Effet immédiat, le désengagement de l'hôpital et l'amélioration des liens entre les soignants. Dadurch können wir uns hier mehr auf die schwerer Verletzten konzentrieren und dort werden die leichter erkrankten Patienten versorgt. Und zum anderen ist es für uns organisatorisch ganz wichtig, dass wir, wenn wir Patienten hier versorgt haben, dass wir sie entlassen können zu einem Kollegen, zu dem wir guten Kontakt haben, wo wir auch eine Rückmeldung kriegen, wie der weitere Genesungsprozess verläuft. Die Zukunft in Deutschland wird, denke ich, daran liegen, dass man den niedergelassenen Bereich und den stationären Bereich deutlich enger verzahnt und eine Kommunikation in beiden Richtungen établie. Un avis partagé. Les médecins de l'hôpital appellent de leur vœu à la généralisation des centres en Allemagne. Wir haben Probleme mit dem Nachwuchs. Wir haben nicht mehr genug Ärzte, die aufs Land gehen wollen und dort die flächendeckende Versorgung der Bevölkerung aufrechterhalten. Insofern ist es unbedingt notwendig, dass in Krankenhäusern auch ambulante Medizin gemacht werden kann. À 100 mètres de l'hôpital, le centre de santé UKB fournit des soins ambulatoires complets. Médecins résidents, mais aussi polycliniques et centres de thérapie. 60 000 patients par an évitent ainsi de passer par l'hôpital. Hallo, guten Tag. Ich finde es praktisch, viele Fachrichtungen unter einem Dach zu haben. Sicher, aber ich finde es gut. Somit können sich auch die Ärzte untereinander kurzschließen. Autre intérêt pour eux, les patients qui viennent spontanément sont vus rapidement par un soignant. Das ist erstmal von großem Vorteil, da die Versorgungswege sehr kurz sind, die Abstimmungen der Ärzte untereinander sehr effizient sind, die Einrichtungen, die so eng zusammenarbeiten, dass die Ärzte in einem Unternehmen angestellt sind, bieten natürlich vor allen Dingen den Vorteil einer gemeinsamen Patientenakte. Das heißt, alle Ärzte sind gleichzeitig auf dem gleichen Wissensstand, wenn der Patient einen anderen Arzt aufsucht. Une histoire commune qui décrit aujourd'hui le monde du soin allemand de demain.